Kleidertrotro, lustig, frech und froh. Kleidertrotro, Kleidertrotro, lustig, frech und froh. Eselchen, du entdeckst deine Welt, tu, was dir gefällt. Kuchen à la Trotro. Ich backe einen Kuchen. Oh, darf ich auch einen Kuchen backen? Aber gern, wenn du willst. Wenn man einen Kuchen backen will, braucht man Mehl. Wenn man einen Kuchen backen will, braucht man noch Eier. Pass doch auf, Trotro, jetzt hast du nur noch zwei. Puh, Eier aufschlagen ist schwer. Toll, Trotro. Wenn man einen Kuchen backen will, braucht man natürlich auch Zucker. Ein bisschen, noch etwas mehr. Aber bloß nicht zu viel, Trotro. Rühre, rühre, ich mach einen Teig. Rühre, rühre. Bitte, mein Kleiner, das Nudelholz. Und rolle, rolle, kleines Nudelholz. Rolle, rolle. Kleine Löcher, mit zwei Gabeln macht es noch viel mehr Spaß. Tick, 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 tick. Ich lege ganz viele leckere Sachen auf meinen Teig. Zuerst Tomatensoße und zwar ganz viel. Und geriebenen Käse. Eine ganze Tüte voll. Das reicht. Mein Kuchen ist fertig. Fass den Herd nicht an, er ist sehr heiß. Mama hat meinen Kuchen in den Backofen gestellt, direkt neben ihren. Das duftet schon sehr gut. Kommt der köstliche Kuchen von Trotro. Papa darf natürlich meinen Kuchen als erster probieren. Sehr gern. Der sieht ja gut aus. Hopp. Lecker. Trotro, dein Kuchen ist gar kein Kuchen. Das ist eine Pizza. Eine köstliche Pizza. Ja, das ist die Pizza Trotro. Trotro versteckt sich. Na, hoffentlich ist Lilly bald hier. Hallo, Trotro. Komm schnell, Lilly. Ich weiß schon, was wir spielen. Wir beide spielen Verstecken. Du zählst zuerst. Und zwar bis 10. Und nicht schummeln. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Oh, hier bin 7, ich aber gut versteckt. 8, 9, 10. Jetzt suche ich dich. Ich sehe deine Ohren. Du bist hinter dem Sessel. Gut, wir spielen noch mal. Du zählst. Ja. Fang an. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Gut, hier findet sie mich ganz bestimmt nicht. 9, 10. Achtung, jetzt komme ich. Ich sehe deine Füße, Trotro. Du steckst hinter dem Vorhang. Nein. Los, gleich noch einmal, Lilly. 1, 2, 3. Da drin findet sie mich nie im Leben. Vielleicht ist er im Bad.
dich schon wieder. Ich sehe deine Ohren. Also Lilly ist einfach unschlagbar. Bitte, Lilly, gib mir noch eine Chance. Na gut. Eins, zwei. Nein, das ist viel zu einfach. Ich habe keine Ahnung, wo ist Trotro denn? Schade. Naja, dann verliere ich eben. Juhu, ich habe gewonnen! Ich sehe dich nicht, Trotro, aber ich kann dich hören. Du steckst hinter mir im Schrank. Schön. Dann spielen wir eben Fang. Na los, hey. Du bist dran. Na warte, ich fang dich. Trotros neuer Schulranzen. Mein Ranzen ist klasse. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Lilly, Nana. Seht mal, ich habe einen neuen Ranzen, wie die großen. Oh ja, der ist aber sehr schön. Willst du mitspielen? Wir machen einen Springwettbewerb. Lilly hat 8 geschafft. Und ich 6. Du hast verloren. Aber nein, das war doch nur mein Ranzen. Kommt, wir spielen im Sandkasten. Das ist ein großer Berg. Und da drauf steht die Burg. Schön. Oh, toll. Trotro, hol mal den Stern, damit schmücken wir den Turm. Ach, Trotro. Das habe ich nicht mit Absicht gemacht. Warum passt du denn nicht auf mit deinem Ranzen? Ist ja nicht so schlimm. Gehen wir auf die Rutsche. Oh. Du kletterst wie eine Schnecke. Das kommt, weil er auch ein Häuschen auf dem Rücken trägt. Ein Ranzen wie die großen. Und jetzt liegst du da wie eine Schildkröte. Helft mir mal, ich komm nicht hoch. Das war wieder der Ranzen. Aber Trotro, nimm ihn doch beim Spielen ab. Nein, ich will meinen Ranzen nicht abnehmen. Nana, darf ich mich neben dich setzen? Oh nein, Trotro, hier ist nicht genug Platz für dich und deinen Ranzen wie von den Großen. Spielen wir Küsschen, Kater. Klapp, du musst uns fangen. Lauf schnell, Nana. Verschreck dich, Trotro, und gib dir ein Küsschen. Huhu, hier sind wir, Trotro. Du fängst uns nicht. Mein neuer Ranzen ist zwar toll, aber er stört beim Spielen. Achtung! Hier kommt der schnelle Küsschenkater. Trotro kauft ein. Ich bin schon groß.
Ich kann allein einkaufen. Ich kaufe sehr gerne ein. Selber aussuchen finde ich große Klasse. Ich weiß schon, was Mama alles braucht. Also das hier braucht sie. Und das hier. Hopp, rein in den Wagen. Und das da. Hopp, für Trotro. Eine blaue Tüte, eine rote Tüte und das nehme ich für Mama mit. Und das hier ist für Papa. Manchmal komme ich leider nicht dran. Dann brauche ich meinen Papa. Papa! Wo bist du? Papa! Papa! Hm? Ich bin hier, Trotro! Trotro! Oh. Ich hab dich nicht mehr gesehen. Du solltest doch in meiner Nähe bleiben, Trotro. Jetzt läufst du aber nicht mehr weg. Mit Papa einkaufen macht mir auch großen Spaß. Na, sage mal, mein Junge. Nichts als Kekse, Schokolade und Bonbons. Für wen soll denn das sein? Ich finde, du übertreibst ein bisschen. Das ist alles, was dein Trotro braucht. Trotro spielt im Bett. Dein Frühstück ist fertig, Trotro. Trotro, du musst langsam aufstehen. Ist das gemütlich im Bett? Und deshalb werde ich heute liegen bleiben. Dein Frühstück wartet aber schon, Trotro. Unter der Bettdecke kann man prima spielen. Zum Beispiel, dass man ein sehr bekannter Höhlenforscher ist. Ich erforsche hier unten eine ganz geheimnisvolle Grotte. Trotro, dein Kakao wird kalt. Viel Platz. Ich tue so, als ob ich im Zirkus wäre und Teddys großen Auftritt bewundere. Und ein Salto rückwärts. Und noch ein Salto rückwärts. Ja, bravo, bravo, Teddy. Ja, gleich noch einmal. Ja, klasse, Teddy. Und hopp. Ich finde das gar nicht komisch, Trotro. Und jetzt bin ich auf einem Floß, das auf einem großen Fluss treibt. Hui, wuh, wah, hii. Trotro, jetzt hole ich dich aber aus dem Bett. Ja. Kopfsprung. Schwimm, schwimm, schwimm. Trotro. Schst. Ja, na ja.
ein Faulpelz, Trotro. Den fangen wir, na los! Ich hab ihn gleich! Ja, im Bett bleiben ist schön, aber draußen spielen ist noch viel schöner. Trotro ist verliebt. Sieh doch mal, Lilly. Unser Trotro sieht heute ganz verträumt aus. Er denkt an seine Freundin. Nana ist jetzt seine Freundin. Er will die ganze Zeit nur noch mit ihr spielen. Schade, dass sie mich nicht ansieht. La la la, la la, hüpf, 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 kleines Püppchen, hüpf, hüpf, hüpf. Hoffentlich möchte sie heute mal mit mir spielen. Yippie! Oh! Ich würde gern mal mit ihr reden, aber ich traue mich nicht. Ich fände es schön, wenn sie mit mir spielen würde. Möchtest du mit mir wetten, Nana? Ach nein, dann mache ich mich schmutzig. Soll ich dir mein Fahrrad borgen? Nein, das reiße ich mir mein Kleid. Möchtest du mit Teddy spielen? Nein. Ich hab doch Fanny. Hier, die ist für dich. Die Blume ist aber hässlich. Kommst du, Trotro? Oh. Baust du eine Burg? Ich versuch's, aber sie ist leider viel zu klein. La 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 la. Ja, Trotro, schneller! Sie ist langweilig. Trotro und Lilly haben viel mehr Spaß zusammen. Du, Trotro, darf ich auch mitspielen? Ja, gern! So, bitte. Ganz viel Sand für eine große Burg. Wir müssen eine Burg haben. Das macht eine große Burg an. Trotro mag keinen Fisch. Trotro, komm Mittagessen. Ich spiele noch, Mama. Komm schnell, sonst wird es kalt. Hier, Trotro. Oh nein, ich mag keinen Fisch. Das kann ich nicht essen. Ich hab's. Ich verstecke ihn. Blech. Genau, unterm Teller. Das geht nicht, das sieht man.
Nein, so geht's auch nicht. So geht's immer noch nicht. Hast du aufgegessen? Ich habe eine Idee. Mama, ich bin fertig. Was, schon aufgegessen? Warte, ich bringe dir noch deinen Kuchen und binde die Serviette wieder um. Oh, oh, wie mache ich das denn jetzt bloß? Bitte, Trotro, hier ist dein Kuchen. Yum, yum. Ich bin fertig, Mama, ich geh spielen. Oh. Lilly, Nana, hallo. Ist das ein schöner Luftballon? Los, wir laufen alle mit dem Ballon um die Wette. Los, schneller. Aua. Oh nein, mein Ballon. Oh wei. Oh wei, da fliegt er weg. Mein Luftballon. Er ist weggeflogen. Weine doch nicht, Lilly. Warte, mein Taschentuch. I, oh. Bravo, Trotro. Ein guter Zaubertrick. Bravo. Der große Zauberer Trotro bedankt sich. Trotro macht Mittagsschlaf. Dennoch. Trotro, es ist Zeit für den Mittagsschlaf. Oh nein, nein, nein. Doch, doch, doch. Wir räumen schnell auf und ab ins Bett. Ich will aber noch weiterspielen, Papa. Weißt du, Papa, ich bin wirklich nicht müde. Wenn du mit Lilly spielen willst, musst du dich erst ausruhen. Ich mag keinen Mittagsschlaf. Das ist langweilig. Und ich will keinen Mucks hören. Aber ich will jetzt spielen. Sei ganz leise, Teddy, und mach bloß keinen Lärm. Wir spielen ganz leise, hörst du? Ich baue dir ein schönes Haus. Gefällt dir dein neues Häuschen? Ja? Tut, tut, tut! Wir wollen hier durch! Tut, tut! Oh, wir machen zu viel Lärm! Oh. Er schläft. Jetzt will ich ein bisschen mit dem Pferd reiten. Höher! Höher! Schneller! Schneller! Höher! Eine Ente, ein Huhn, eine Gans, ein Küken. Aufstehen, Trotro. Du kannst rausgehen und mit Lilly spielen. Siehst du, du warst doch ganz müde, mein Kleiner. Was spielen wir, Trotro? Wettlaufen. Wer zuerst am Baum ist, hat gewonnen. Ist gut. Und los! Oh, ich bin zu müde. Ich möchte schlafen. Gewonnen!
Wollen wir schlafen gehen spielen? Das ist doch langweilig. Ich bin überhaupt nicht müde. Trotro? Trotro, der kleine Tiger. So, Teddy, heute verkleide ich mich als wilder Tiger. Ich brülle wie ein Tiger. Ich springe wie ein Tiger. Ich bin gefährlich wie ein Tiger. Irgendwas fehlt mir aber noch, um ein echter Tiger zu sein. Jetzt bin ich aber ein richtiger Tiger. Ich springe. Ich bin gefährlich. Hab keine Angst, Teddy. So ist das. Tiger sind gefährlich. Ich habe einen richtigen Tigerhunger. Hab keine Angst, Teddy. Ich fresse dich schon nicht auf. Tiger fressen keine Teddys. Im Dschungel zu jagen ist schwierig. Aber ich kann es. Ich kann mich anschleichen. Ohne dass mich jemand hört. Ich werde mich verstecken, so dass mich keiner sieht. Das riecht aber gut. Tigerküsschen. Trotro macht Komplimente. Was kann ich nur machen, damit Nana mich lieb hat? Ah! Mama! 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 Ah. Mama, was kann ich nur machen, damit Nana mich lieb hat? Naja, du könntest ihr ein Kompliment machen. Was ist denn das, ein Kompliment? Ein Kompliment ist, wenn du sehr freundlich zu jemandem bist und ihm etwas Nettes sagst. Danke, Mama! Aber bevor ich zu Nana gehe, muss ich erst einmal üben, Komplimente zu machen. Du bist wirklich der allerbeste Teddy auf der Welt. Komplimente machen ist ja einfach. Hübscher Ball, du bist aber schön rund. Ich kann gut Komplimente machen.
Jetzt kann ich Nana suchen. Guten Tag, lieber Herr Apfelbaum. Sie sind aber schon groß und grün. Oh. Vielen herzlichen Dank für den schönen roten Apfel, Herr Apfelbaum. Jam, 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 schmeckt sehr gut. Dankeschön. Und Sie, liebe gnädige Frau Schaukel, schaukeln sich super gut. Oh, da ist der Nana, toll! Oh, ich traue mich nicht. Ich muss gleich noch mal ein bisschen üben. Kleines, hübsches Blümchen, deine Blüten sind wunderschön. So, das reicht. Jetzt bin ich soweit, Nana ein Kompliment zu machen. Hallo, Trotto. Nana, du bist lustig. Du siehst ja aus wie ein reifes Radieschen. Hat Nana mir ein Kompliment gemacht? Ein Radieschen ist doch was Nettes. Nana hat mir ein Kompliment gemacht. Nana hat mich gern. Trotro und der Schneemann. Toll, es schneit. Jetzt kann ich endlich einen Schneemann bauen. Das geht ganz einfach. Und los. Rolle, rolle, kleine Kugel. Und jetzt ist die Kugel groß genug für den Bauch. Und für seinen Kopf? Na, ganz einfach. Da rolle ich eben noch eine Kugel. Und schon ist mein Schneemann fertig. Oh, du brauchst ja auch noch Augen. Bitte schön, mein Herr. Schon geschehen. Nun fehlt dir noch ein Mund. Die Nase nicht vergessen. Da hast du eine große Nase, damit du besser atmen kannst. Jetzt bist du ein richtiger, fertiger Schneemann. Brrr, ist mir kalt. Meine Hände sind eisig. Ich gehe jetzt lieber rein. Oh, aber du Armer musst ja auch frieren. Oh, bist du aber schwer. Da fällt mir was ein. Ich kann dich gleich holen. Also hier drin frierst du nicht, garantiere ich dir. Sag mal, was ist denn das für eine Pfütze? Hä? Oh, er zerfließt. Trotro, dein Schneemann fängt an zu schmelzen. Warum hast du ihn nur reingebracht? Hier drin ist es zu warm für ihn. Aber er hat gefroren, Papa. Ich wollte ihn aufwärmen. Trotro, wenn du deinen Schneemann behalten willst, dann musst du ihn im Freien lassen. So, bitte. Und gleich kommt eine tolle Überraschung. Hier, zieh dich an, sonst erkältest du dich. Gute Nacht, mein lieber Schneemann. Ich träume von dir die ganze Nacht.